Er heißt Johnny Feuerwolke, weil er an dem Tag geboren wurde, an dem in der Wüste die Bombe explodierte. Und so ist auch sein Leben. Explosiv und gefährlich. Taugt der Chief was? Er ist doch ein Indianer, oder? Ist er. Und er lebt, eh? Er lebt. Dann taugt er nichts. Gottverdammt, ich hab gesagt, du sollst aufhören! Feuerwolke. Ein Mann, der gegen alle kämpft. In einer Welt voller Terror und Hass. Belästigt ihr Weiden hier jeden Indianer? Nein. Die anderen hassen ihn, weil er anders ist als sie. Doch sie bringen ihn zu fürchten, als er ihren Hass erwidert. Und ihre Furcht wird zur Todesangst, als er Rache nimmt. Johnny, du kannst mich hier doch nicht so einfach liegen lassen! Warum ist seine Rache so grausam? Du hast mal eine ganze Menge Ansehen genossen, Johnny, als du noch in der Army warst. Was soll das heißen? Doch heute bist du für sie nur ein Indianer, nichts weiter. Heirate mich, Johnny. Es ist unmöglich. Hier bin ich, das Gesetz. Ein Mann übt furchtbare, blutige Vergeltung. Sorg du dich um Johnny und sieh zu, dass du ihn schnappst. Geh hin und schnapp ihn dir oder leg ihn um. Sonst legt er dich um. Ihnen ist es doch wohl ziemlich gleich, wer von uns wen tötet. Victor Mojka, Ralph Meeker, David Kennery, Frank Decova, Christina Hart, Sashin Littlefever in Feuerwolke.